Da ist der Prinz erschienen mit einem Trombuckett. So ein Beistand ist einmal verdächtig. Wer weiß, wer weiß, ob's den nicht lieber hätt. Fräulein, hat er gesagt, ich gratuliere. Sein's gut gereist, war's Wetter doch nicht zu kühl. Mit gnädigem Verlaub entführe ich Ihnen jetzt ins künftige Domizin. Schmeckt es jetzt in sein Benehmen, verbirgt sich doch ein zärtliches Gefühl. Die Dirndlosen, sei doch still. Ich bin schon hinter sein Kornes gekommen, er hat eine andere im Spiel. Eine andere? In Übling wo? Bei den Pflegerenten treiben seit gestern 8 Kanzli und von der Gardee, von Brautpaar, Freundinnen und Schwestern und Bürgerstöchter von der See. Die Schöne, sind wir inne geworden, ist nur im Prinzelslieb auf die Hatsatz gefahren. Im Prinzelslieb? Was gibt's da zu lachen? Es hat zu einem Firminz, das er traut. Ich hab die Mutter zu wenig gehaut. Wer ich wie jung bin, hat man sich so Sachen nicht denken traut. Du darfst die Dirndl nieder so verdauen. Du hättest dir die Wahrheit nieder verschrecken sollen. Schön rot sind sie geworden, verlauter. Schau mal, wie du oft kreinst, das ist ein Jammer. Schau mal. Schau mal.